Jo, servus. Ihr seht schon, was ansteht. Wir zocken Creativerse. Das is wahrscheinlich der 1000. Klon von Minecraft. Aber es is kaa schlechter. Ja, pass auf, ich hab ja bereits a neie Welt erstellt. Und zwar die da. Und falls mal von euch jemand Bock hat zum Zocken, dann empfehle ich ihm, da vorbeizuschauen. Jupiters Mundschild. Ohne Passwort und frei zugänglich für jeden. Aber wir starten jetzt erst einmal da durch. Ab geht's. Jawohl, Freunde, und da sind wir jetzt. In der weiten Welt von Creativerse. Ja, was is denn das da? Ein Leafy. Was soll denn das sein? Eine Mischung aus Nashorn und Chamäleon, hä? Das schaut zumindest danach aus. Auf jeden Fall sind die Viecher bei Creativerse ein bissel schön animiert, gell? Als bei Minecraft. Schau das an. Eine wilde Sau. Was für eine. Und ich hab ja die ganze Sache ein bissel angezockt. Und ich find's ziemlich geil, gell? Das is a gute Alternative zu Minecraft. Ja, was soll denn das sein? Der Bayerische Wald, hä? Ja, wart einmal. Ich mach erst mal den da. Bissel Soundtrack, gell? Ja, pass auf, mein Ziel is, eine Farm zu bauen. Erst einmal. Ich mein, ein echter Bayer braucht eine Farm. Bin doch ein bayerischer Bauer. Ja, wie schaut denn du aus? Jetzt, wenn ich da meine Farm herbau, ha? Ich mein, das is zwar ein bissel uneben, aber das kann man ausgleichen. Ich mein, was nicht passt, wird passend gemacht, oder? Ganz klar. Moment, pass auf. Ich tät mal sagen, wir fangen erst einmal mit Holzhacken an, oder? Schau das an. Die Bäum bei Creativerse sind deutlich größer, gell? Da kriegst du ein bissel mehr raus. Holz. Oder ich hau mir das da weg, ha? Irgendwas müssen wir machen. Pass auf, ich fang da an. Jetzt hau ich erst mal die Erde weg, damit ich mehr Platz hab. Und im Gegensatz zu Minecraft hab ich keine Werkzeuge, gell? Ich hab grad diesen Handschuh. Ein Allessauger. Und den kann ich dann mit der Zeit ein bissel upgraden. Und dann saugt er ein bissel schneller. Und ich kann damit Steine abbauen. Ja, ihr seht, das wird ein bissel dauern. Aber ich mein, wer Minecraft zockt oder so, der kennt die Problematik. Mein Gott, Erde schaufeln. Und das den ganzen Tag, gell? So weit is schon gekommen. Aber wenn ich das weg hab, dann hätt ich einen Haufen Platz. Dann könnt ich da meine Farm ausbauen. Ich mein, das wird eh ein bissel dauern, gell? Bis mal da was steht. Nimm das mit. Die Scheiße muss weg. Aber ich glaub, da is ein guter Platz. Ich mein, da haben wir das ganze Holz vor der Tür schön. Das Holz vor der Hütten. So, es wird schon dunkel. Ja, bist du blöd? Ich mein, spät in der Nacht erwachen die Monster. Und Waffen hab ich keine. Zumindest jetzt noch nicht. Oh, wie schaut denn aus? Mein Gott, noch so viel. Da krieg ich eine Krise. Wie viel hammer's? Gleich hab ich 10. Und mei Hütte steht noch net. Ich bin immer noch am Erde saugen. Mit meinem Handsauger. Also, sehr geehrte Zuschauer, bissje Geduld. Ich mein, die Erde saugt sich net von alloa, gell? Aber es muss wickert, sonst kann ich kein Haus bauen. Ich mein, ich kannt noch e bissje rumsuchen, gell, aber ich mag net. Ich mag mich da niederlassen. Ja, pass auf. Die Erde is fort. Das heißt, ich werd gleich mal das e bissje planieren, ha? Pass auf, e bissje dicht machen. Oh Gott, die Monster kommen. Aus dem blauen Höllenfeuer der Nacht erwachen die Monster. Ja, pass auf. Das einmal zuhauen da. Weg das. Und ich hab noch en Stack. Ich glaub, bei Minecraft haben die 6 grad 64, gell? Und bei Creativerse 99. Hat natürlich seine Vorteile. Aber was soll denn das sein? Oi, oi. Stockdunkel. Pass auf. Da bauen wir grad drüber. Scheißegal, gell? Das sieht ja keiner. Das werd ich einfach mal provisorisch zuhauen, oder? Das passt schon erst einmal. Weg das. Jetzt haben wir auf jeden Fall en Haufen Platz. Ja, pass auf, mein Haus. Wie bau ich das? Jetzt brauch ich erst einmal Holz. Oi, oi, ihr Schweine, lasst mich in Ruhe. Oh Gott, sie kommen. Die Kreaturen der Nacht. Geht euer. Erst einmal ein paar Schwammerl, gell? Die kann ich essen. Crackwood. Was soll denn das sein? Ashenwood. Ja, da sind da. Ja, schau das an. Da vorne gibt's eine Kiste. Gottes Willen, weil die war da runtergefallen. Moment, jetzt hol ich mir erst mal die Kiste. Denn Creativerse ist ziemlich spendabel. Ja, pass auf. Da kriegt man immer wieder mal ein paar Ressourcen, gell? Kriegt das Honig und Kohle. Sehr gut. Vorsicht. Und etwas Salat. Ja, pass auf, jetzt brauch ich Holz. Weil ich selber hab kein Holz vor der Hütte. Nehm ich das da. Das Crackwood. Wie schaut denn aus? Die Luft ist rein, gell? Erst einmal. Ich mein, groß verteidigen kann ich mich net. Ich hab bloß den Knüppel. Ja, sag mal, du Vieh, musst du da sein, ha? Geh mal weg. Ich möcht da hinbauen. Ja, pass auf. Do mer halt noch e bissje Holz hauen, gell? Ich mein, früher hat ma Holz gehackt. Heit aber saugen. Moment, das mag ich haben. Da krieg ich nämlich Lianen und Holz. Moment. Lianen. Da hammer da unten. Die brauch ich zum Bauen. Wo soll denn das sei? Reed. Nein. Weg damit. Brauch ich eh net. So, mal dieses Vieh da. Jetzt muss ich mal den Knüppel rausholen. So mal. Was ist denn das? Eine Meersau. Auf jeden Fall kriegen wir Leder und Knochen. Sehr gut. Ja, pass auf. Jetzt bau ich mal meine Grundpfeiler. Pass auf, mein Haus. Das bau ich jetzt. Scheißegal, einfach her. Und das mach ich. Wie breit mach ich das? 11, ha? 11, geht das? Und die Länge noch mach ich. Machen wir 13, ha? 13. Mann, klingt gut, oder? Nehmen wir 13. 13. Sollte normalerweise passen, oder? Oh Gott. Eine ganze Armee Schweine. Und jetzt haben wir's. 2:45. Oh Gott. Das dauert ein bissel, bis die Sonne aufgeht. Schwein, geh weg. Jetzt wohn ich da. Ja, sag einmal. Vorsicht, ein Leafy. Der läuft ein bissel amok. Du Vieh, geh weg. Um Gottes Willen. Und eine Sau. Ja, ich werd narrisch. Moment. Verschwind ich bloß. Und die Sau sucht mich. Aber erwischt mich nicht. Ja, pass auf, das bau ich fünf hoch, gell? Meine Pfeiler. Ja, und jetzt? Ich glaub, wenn ich das richtig gesehen hab, dann gibt's bei Creativerse noch nix zum Schießen, gell? Kein Pfeil und Bogen. Ja, jetzt sitz ich da, gell? Was tu ich jetzt? Jetzt kommt sie wieder, diese blöde Sau. Wir haben eindeutig ein Wildschweinproblem. Wie schaut denn aus? Ja, pass auf, 11. Hammer. Da, gell, normalerweise. Nein, kommt die schon wieder. Das Rindvieh von Wildsau. Geh weg. Aber es kommt gleich die Sonne. Dann wird der Speck gebrutzelt. Ja, du blöde Sau, geh weg. Moment. Da kommt er nicht auf. Jetzt muss ich jetzt mal ein bissel warten, gell? Ich glaub, um 5 oder halb 6 kommt die Sonne raus. Und dann geht das auch direkt. Auf C kann ich übrigens crouchen, gell? Sieht man links unten. Oh Sonne, rette mich. Schwein, brenn endlich! Jawohl, schee. Nur eine brennende Sau ist eine gute Sau. Und? Weg is, sehr gut. Jetzt hammer freie Bahn, jetzt könne mer bauen. Erst emol. Ja, pass auf, ich hab gesagt, fünf hoch. Fünf, gell? Ich mein, das soll ja e Haus werden, gell? Und kä Zelt. Fünf hoch. Und dann brauch ich mehr Holz, gell? Scheiße. Mehr Holz braucht das Land. Oder der Bayer. Nimm mer gleich das da. Mann, die Lianen brauch ich eh noch. Mehr Lianen. Ich müsst jetzt eigentlich da aufsteigen. Mehr oder weniger. Pass auf, komm ich da auf? Net, gell? Ich kann ja bei Creativerse, kann ich zwei Blöcke hochspringen. Pass auf. Bei Minecraft grad einer. Hat natürlich seine Vorteile. Ja, pass auf, jetzt hab ich 38. Ja gut, das klang schon mal. Sag mal, was ist denn da los? Bin ich blöd, hä? Wo sind die Schweine dummert? Sag mal. Eine irre Welt, hä? Ich weiß nicht, ist 13 zu klein oder zu groß? Ich mein, zu groß kann's nie sein. Höchstens zu klein. 13. Oder? Pass auf. 13, 14, 15. Machen wir 15 breet. Dann brauch ich nicht so schnell ausbauen. Schwein, runter da. Was haben wir die Schlucht? Schwein, hau ab. Ja, bei der 15. Dann muss ich. Wohin? Da, ja. Na gut. Was ist denn das? Schee ein Krebs. Wo kommt denn bitte der Krebs her? Normalerweise tauchen die grad am Strand auf, gell? Meines Wissens her. Guck, das schaut schon ein bissel besser aus. Jetzt brauch ich, pass auf, einen Querbalken. An der Stirnseite. Ja, pass auf, jetzt kann ich noch meine Blöcke trennen. Und zwar auf der Taste R. Zeig das. Okay. Jetzt brauch ich noch da einen Querbalken. Mein Gott, das wird ewig dauern, bis das erste Haus steht. Sag mal, was ist denn heut los? Die sitzen alle dummert, die Viecher. Ja, pass auf, ich bräuchte eigentlich Steine. Ich will Steine haben, aber ich sollte mir erst einmal eine Maschine machen. Ein Prozessor. Der Schmelzofen. Ja, pass auf. Scheiße, dafür brauch ich Steine. Ich kannt ma gleich mal die Wood Mining Cell mache. Das erste Upgrade für mein Handschuh, gell? Das geht noch net. Nemme ma das da. Wart mal.